Was ist das? Seht doch mal, wo ist das Wasser geblieben? Es fließt nicht mehr. Wie ist das möglich? Was sollen wir ohne Wasser anfangen? Großvater, warum fließen die donnernden Wasserfälle nicht mehr? Ich weiß es nicht, Littlefoot. Ich weiß es nicht. Littlefoot, geh jetzt spielen. Wir müssen mit den anderen Erwachsenen etwas bereden. Natürlich, Großmutter. Bis später, Großvater. Hallo, Freunde. Ratet, was mit den donnernden Wasserfällen passiert ist. Psst, wir versuchen gerade Zera zu finden. Sie hat sich vor uns versteckt. Ja, aber... Ja, wir finden Zera wo nirgend. Ich hab Neuigkeiten. Du etwa weißt, wo Zera sich versteckt. Zera ist eine sehr gute Versteckerin. Ja, das ist sie. Ja. Ich hab euch erschreckt, jawohl. Du mich nicht erschreckt, Zera. Petri, unschreckbar. Petri, du tust meiner Nase weh. Oh, Petri leid tut. Petri ist starker Bursche. Na, wer versteckt sich jetzt? Vielleicht Littlefoot? Von mir aus, aber zuerst muss ich euch was erzählen. Gut, wenn du dich beeilst, wir wollen spielen. Also ich hab... Hey! Spike versteckt sich an deiner Stelle, Littlefoot. Mein Bruder ist kein so guter Verstecker wie Zera. Oh nein! Was wolltest du gerade erzählen, Littlefoot? Die donnernden Wasserfälle. Sie bringen uns kein Wasser mehr. Das müsst ihr euch ansehen. Warum rennt ihr Frischlinge nicht gleich hin? Ja, renn doch hin, renn doch hin! Oh! Ja! Versucht uns doch zum Rennen zu bringen! Nein, Zera, nicht doch! Oh, keine Angst, ich werde ihn nicht wehtun. Nicht zu viel! Bäh! Bäh! Rein mit euren Zungen! Warum willst du eigentlich immer nur kämpfen, Hip? Ja, kämpfen. Oh, kämpfen wehtut. Ja, es macht Aua, Aua. Warum machen wir es dann eigentlich? Warum? Darum, weil wir größer sind. Und größer heißt gerissener, größer heißt gemeiner, größer ist einfach besser. Bist du groß? Ja, dann bist du der Allerstärkste hier. Und du besiegst dann jedes kleine Tier. Du zerbrichst den stärksten Baum, so als wär er nur aus Moos. Alles fällt dir in den Schoß. Bist du groß? Kannst du tun oder lassen, was du willst? Keiner schimpft dich aus, wenn du frech bist oder brüllst. Du beschmatterst dich mit Modder, kleckerst mit der Sauce. Die Welt ist schöner, bist du groß. Du kannst schreien, du kannst hauen, böse sein. Du verklopfst all die anderen, sind sie klein. Und du tust, was du willst, bist der Boss auf der Welt. Und du fühlst dich wie ein großer Held. Bist du groß, trampelst du auf all den Kleinen rum. Nichts hält dich auf, du rennst sie einfach um. Dreihorn und Langhals und Wasservieh. Sie alle müssen tanzen nach deiner Melodie. Und tun sie's nicht, haben sie ganz schnell verspielt. Du bist ein Nichts, ein armer kleiner Wicht. Die Welt ist schöner, bist du groß. Bist du groß? Bist du groß? Bist du groß?
Aber Hip, wenn du ein Erwachsener bist, bist du nicht gerade sehr groß. Genau. Deine Art war noch nie sehr groß. Wenn wir erwachsen sind, dann werden wir viel, viel größer sein. Aha, aha. Viel, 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 viel größer. Ach ja? Nun, dann werde ich dafür sorgen, dass ihr niemals groß werdet. Ah, ja. Niemals groß werdet, niemals. Wie willst du das anstellen, Hip? Sind die blöd? Ich erkläre euch das mal. Erstens, wir jagen sie. Zweitens, wir fangen sie. Drittens, wir tun ihnen weh. Seht ihr? Nein, Hip, ich kann sie nirgends sehen. Keinen einzigen. Ich auch nicht. Was? Oh. Kommt schon, wir zerstampfen sie später. Ja.